Würde mir aber, glaube ich, auch nicht passieren. Was wird das denn jetzt, wenn es fertig ist? Der Echo, der hat nur Scheiße. Ist so. Lass mich doch. Ja, aber das veröffentlicht ja nicht irgendwie auf Facebook oder so, ne? Nee, nicht auf Facebook. CS-Mitschnitte. Auf YouTube. Aber ohne Namen, bitte. Name, Adresse, alles. Nein, wir wollen unsere Member ja nicht gleich vertrauen. Noch nicht. Echo, hör mal auf, das ist echt kacke. Ich meine, irgendwo ist es schon lustig, ne, aber es ist trotzdem... Der Echo hat doch damals den Chris aufgenommen, als der besoffen die japanische Nationalhymne gesungen hat. Der Tobi, der muss die jetzt in Schutz nehmen. Ich nehme die nicht in Schutz, nur ich stelle mir vor, wenn mir das passieren würde und ich fände es extrem beschissen. Würden wir dich mega auslachen. Ja, das mag ja sein, aber trotzdem ist es beschissen.